Wir sind auf unserer Spanienreise und haben Südfrankreich erreicht. Genau gesagt sind wir jetzt in Leucate. Und jetzt möchte ich so ein bisschen über unsere Route, die wir bis hierher gefahren sind, berichten. Und natürlich hat uns das Unwetter und die Katastrophe da in Spanien auch stark beschäftigt. Auch da möchte ich ein paar Worte zu sagen. Herzlich willkommen zu diesem Video. Mal noch kurz zu dem letzten Video. Ich hatte ja am letzten Freitag da ein Video veröffentlicht, wo ich erklärt habe, dass wir starten Richtung Spanien. Zu dem Zeitpunkt gab es das Unwetter und die Katastrophe in Spanien, sprich Valencia, noch nicht. Deshalb konnte ich dazu auch zu dem Zeitpunkt nichts sagen. Jetzt möchte ich Folgendes sagen. Wir fahren nach Spanien, natürlich nicht in das Krisengebiet, sondern wir umfahren das weiträumig. Wir fahren über Madrid in den Süden von Spanien. Denn nicht überall in Spanien ist jetzt Katastrophe, sondern die Campingplatzbetreiber freuen sich, wenn die Camper kommen. Das ist mir von verschiedener Seite mitgeteilt worden. Ja, jetzt habe ich ein paar Bilder für euch. Ich zeige den ersten Teil unserer Anreise. Ist noch nicht ganz bis hierher, aber es ist ein Teil der Reise und da geht es jetzt los. Wir haben Montag, den 28. Oktober und wir fahren jetzt nach Köln-Delbrück rein. Und zwar wollen wir uns hier treffen mit Guido Krebs. Er hat einen Mobilfunkshop hier in Köln und ist da so ein bisschen Fachmann für Mobilfunkgeschichten. Und da möchte ich mit ihm ein Video aufnehmen und dazu wollen wir uns hier in Köln treffen. Wir wollen ein Video erstellen zum Thema Internet im Ausland und da ist er so ein bisschen Fachmann und dazu treffen wir uns und das Video wird dann irgendwann in nächster Zeit veröffentlicht. Hier sehen wir ihn gleich rechts, dort ist sein Shop und man sieht ihn auch ganz etwas. Es ist ja in so einer Stadt immer schwierig, irgendwo einen Parkplatz zu finden, wo man mit so einem Großmobil stehen kann. So haben wir uns entschlossen, bis zum Ostfriedhof zu fahren. Dort gibt es einen größeren Parkplatz, den wollen wir nutzen. Der Parkplatz ist ca. 2,5 Kilometer entfernt von dem Shop von Guido. Der Friedhof liegt so ein bisschen im Außenbereich vom Stadtteil Delbrück. Ich hoffe, das ist richtig, was ich hier sage, Delbrück. Genau weiß ich es nicht. Wir haben erst die Zufahrt zum Parkplatz hin nicht richtig gefunden, beziehungsweise sind vorbeigefahren und kommen jetzt nochmal zurück und fahren jetzt hier rechts rein. Und jetzt gleich auf der rechten Seite, dort befindet sich der Parkplatz. Dieser Parkplatz ist auch bei Park4Night als Übernachtungsplatz eingegeben. Es ist kein richtiger Stellplatz, wie ich schon sagte, es handelt sich um einen Parkplatz. Es gibt auf diesem Parkplatz keinerlei Einschränkungen, nicht vom Gewicht her und es gibt auch kein Zeitlimit. Das heißt, man darf hier länger auch stehen. Also jetzt über Nacht, so meine ich jetzt nicht wochenlang, sondern vielleicht für eine Nacht. Wir haben uns dann mit Guido an dem Platz hier getroffen, haben Aufnahmen gemacht und sind dann noch gemeinsam essen gegangen. Und dann haben wir hier übernachtet, haben eine ruhige Nacht verbracht. Und am nächsten Morgen ging es dann für uns weiter Richtung Frankreich. Mit uns standen hier in der Nacht noch zwei kleinere Wohnmobile und haben hier auch übernachtet. Es ist etwas dunkel hier in der Nacht, also es gibt hier keine Straßenlaternen. Unser nächstes Ziel ist Toul in Frankreich, ca. 380 Kilometer. Dort haben wir uns einen Stellplatz ausgesucht für die nächste Übernachtung. So fahren wir jetzt auf der Autobahn bei schönem Wetter Richtung Luxemburg. Wir haben uns ja vorgenommen, auf dieser Anreise nach Spanien einige neue Plätze anzufahren, um die dann auch vorzustellen. Jetzt müssen wir mal schauen, wir kennen die Plätze nicht, wie gut sie sich eignen für eine Übernachtung, aber dazu später mehr. Jetzt fahren wir auf die Tankstelle hier in Luxemburg, die erste hier, die es gibt in Luxemburg an der Autobahn. Der Dieselpreis beträgt hier 1,40 €, also kein so sehr großer Unterschied mehr zwischen Deutschland und Luxemburg. Aber man freut sich, wenn man ein bisschen Geld sparen kann.
Das Fahrzeug braucht ja auch AdBlue, allerdings komme ich mit meinem AdBlue-Tank ca. 4000 Kilometer hin, sodass ich nicht jedes Mal AdBlue mit tanken muss. Wir werden durch Frankreich die Autobahn nutzen und so suchen wir auch Stellplätze, die nicht zu sehr weit von der Autobahn entfernt sind. Jetzt darf man nicht vergessen, die Warntafeln, diese toten Winkel-Warntafeln anzubringen. Ich habe vorher immer welche mit Saugnäpfe gehabt, die ich auf eine Platte geklebt hatte. Das mache ich jetzt nicht mehr. Ich habe mir jetzt wiederverwendbare geholt. Die kann man ankleben, abziehen und wiederverwenden. Von Luxemburg bis nach Nancy in Frankreich ist die Autobahn mautfrei. Der Stellplatz, den wir anfahren wollen, der liegt nicht weit entfernt von Nancy. Man sieht es hier auf der Karte. Die Stadt heißt Toul. Wir durchfahren jetzt die Stadt, oder teilweise müssen wir die Stadt durchfahren. Hier gleich hinter der Ampel rechts geht es rein zum Stellplatz. Wir haben den Platz in verschiedenen Apps gefunden und da wurde schon in den Kommentaren darauf hingewiesen, dass der immer sehr gut besucht ist, der Platz. Jetzt sind wir etwas verwirrt. Wir sehen hier ein Schild und das weist ja darauf hin, dass man hier nicht einfahren darf. Aber wenn man zum Stellplatz möchte, muss man wahrscheinlich hier durch. Jetzt sehen wir den Platz auf der rechten Seite. Er soll Platz haben für 10 Mobile. Wir sehen rechts welche stehen und auf der linken Seite auch. Jetzt fahren wir erstmal rein, um zu schauen, ob noch Platz da ist. Der Platz kostet inklusive End- und Versorgung und Strom 7 € pro Tag. Das ist natürlich preiswert und daher wahrscheinlich auch ist dieser Platz sehr gut besucht, beziehungsweise man findet hier jetzt keinen freien Platz mehr. Und so haben wir uns schon gleich entschlossen, weiterzufahren, denn so hat es keinen Sinn. Wir haben ca. 15:30 Uhr, also noch Zeit, um einen anderen Platz anzufahren, beziehungsweise erstmal zu suchen. Hier auf der rechten Seite ist gleich nochmal eine Lücke, aber das passt für uns nicht. Die Bäume hängen da ziemlich tief runter, so dass wir da nicht reinfahren können. Jetzt halten wir es mal und schauen uns auf der App weitere Stellplätze an. Und da finden wir einen, der ist nicht weit entfernt, nur wenige Kilometer. Also entscheiden wir uns, dorthin zu fahren. Der ist nochmal ca. 5 Kilometer von Toul entfernt, also kein großes Problem. Sind also dann schnell dort. Wir haben Toul verlassen und fahren jetzt über Land zu diesem kleinen Ort hin, wo ein Stellplatz sein soll, wo man kostenlos stehen kann. Uns geht es ja nur für eine Übernachtung und wir wollen ja nächsten Tag gleich weiter auf der Autobahn Richtung Süden. Jetzt kommen wir hier an und sehen, dass es ein Parkplatz ist für PKWs. Zwar ein großer Platz, aber er ist vollgeparkt mit PKWs. Das war jetzt auch nicht so unsere Welt hier und haben ganz schnell entschieden, hier werden wir nicht bleiben. Jetzt müssen wir was Neues uns einfallen lassen. Inzwischen haben wir 16 Uhr, so langsam wird es ja Zeit, dass wir irgendwie was finden. Wir sehen schon, die Sonne steht schon tief. Wir sind wieder auf der Autobahn und haben uns entschieden, nach Bouqueneville zu fahren. Dort gibt es einen Stellplatz, den kennen wir und dort wollen wir jetzt hin. Den Stellplatz habe ich vor einigen Jahren in einem Video vorgestellt. Den findet man auch auf meiner Stellplatzkarte. Und so ist für uns dann kein Problem, dorthin zu fahren. Allerdings, wie es in so einem Fall dann ist, kommt noch etwas unglücklich dazu. Es wird sehr nebelig und das behindert uns so ein bisschen bei der Fahrt. Gott sei Dank war der Nebel nachher nicht mehr da und wir hatten gute Sicht und müssen jetzt hier Maut bezahlen, denn dieser Streckenabschnitt ist natürlich mautpflichtig. Der Stellplatz Bouqueneville liegt nur 3 Kilometer circa von der Autobahn entfernt, also sehr schnell von der Autobahn zu erreichen. Man muss durch den Ort fahren, um zum Stellplatz zu kommen. Für sehr große Fahrzeuge könnte es ein bisschen problematisch werden. Also ich denke mal so bis 10 Meter kein Problem, 12 Meter weiß ich nicht. Der Stellplatz, der liegt so in einem Außenbereich, wo es also Sportanlagen und Freizeitanlagen gibt.
Und dort sind auch viele Parkplätze, die sehen wir jetzt hier schon. Sollte der Stellplatz mal voll sein oder man kommt mit einem längeren Fahrzeug bzw. mit Anhänger, dann hat man immer die Möglichkeit, hier in der Nacht zu parken. Hier stört man auch keinen. Es kommt auch immer wieder die Frage, darf man hier mit dem Wohnwagengespann stehen? Kann ich nicht mit Ja und mit Nein beantworten. Denke aber, wenn man hier niemand stört irgendwo und stellt sich hier hin für die Nacht, dann ist das kein Problem. In Frankreich ist man da eigentlich sehr großzügig. Inzwischen ist es ca. 17 Uhr, wo wir hier jetzt ankommen und man sieht, es sind schon einige Wohnmobile da, aber es gibt noch ausreichend freie Plätze. Der Platz ist kostenpflichtig, kostet jetzt 5 Euro. Es kommt am Abend ein Mann und kassiert diese 5 Euro. Das ist auch voll in Ordnung. Es gibt hier eine End- und Versorgung. Man kann hier Frischwasser zapfen. Strom gibt es allerdings nicht. Das Umfeld ist hier sehr schön. Es gibt hier so einen kleinen See. Da kann man auch ganz drum spazieren gehen, drumherum. Und man kann natürlich auch gut mit dem Hund gehen. Der Platz ist in der Nacht schön ruhig. Also wir schlafen hier immer sehr gut. Wir haben den Platz nämlich schon häufiger besucht. Nächster Morgen, die meisten sind schon abgefahren. Es ist hier ein reiner Transitplatz. Der Platz wird nur zur Übernachtung genutzt. Wir sind immer ein bisschen später dran, 9:30 so circa. Dann starten wir zu unserer nächsten Etappe. Unser nächstes Ziel ist Bune. Das sind etwa 180 Kilometer bis dorthin. Diesen Platz kennen wir nicht, aber wir wollen ihn gerne mal uns anschauen und deshalb haben wir uns entschlossen, dorthin zu fahren. So geht es für uns wieder Richtung Autobahn und zwar in Richtung Dijon-Lyon. Und auch dieser Platz liegt wieder recht nah an der Autobahn, nur wenige Kilometer entfernt. Wir haben immer noch, wie man sieht, sehr schönes Wetter, Temperaturen um 20 Grad. So hat man dann auch nicht so die Eile, Richtung Spanien zu kommen, wenn das Wetter so schön ist. Wenn wir durch Frankreich durch sind, werde ich die Mautkosten auflisten. Habe das diesmal ja ohne Mautbox, so kann ich es genau sehen. Habe mir es notiert, was wir genau bezahlt haben an Maut. Das werde ich dann in dem Video, wenn wir Frankreich verlassen, Richtung Spanien fahren, werde ich das nochmal dann genau zeigen. Das soll es für heute gewesen sein. Im nächsten Video werde ich dann ausgiebig über den Stellplatz in Boone berichten und auch über einiges mehr. Ich sage mal wieder Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.